Jetzt ist Showtime. Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. Was geht denn bei dir ab, Mann? Gefällt dir, was du siehst, oder? Geh doch mal rüber und erklären, wo es lang geht. Es ist hart hier für einen Zuhälter, Mann, ehrlich. Mensch, das gefällt mir, Mann. Es ist hart hier für einen Zuhälter. Du wirst nie mehr als das sein, was du jetzt bist. Mein Daddy, als er so alt war wie ich, hat sein Herz ausgesetzt. Damals dachte ich, das wäre mein Ende. Irgendwie habe ich den ganzen Tag immer so ein Bild in meinem Kopf, Mann. Es läuft nicht immer alles rund, nur weil du es gerade so willst. Klar, Mann? Du wirst ja einfach mal an. Wenn bei dir nichts rüberkommt, verschwinde ich es sofort wieder, okay? Nee! Hey, Mann. Das ist Shelby. Er kann uns helfen, unseren Sound zu entwickeln. Dir ist doch klar, dass er weiß ist. Er ist nur hellhäutig. Wir haben nur eine winzige Chance. Der Krall ist ziemlich gerissen, Mann. Leg deine Hände aufs Lenkrad. Jetzt bestimmen wir beide, wo es lang geht. Wir beide, klar. Bevor wir hier irgendwas aufnehmen, dieser Song hier ist mein Herz und meine Seele. Es kommt nicht darauf an, wie groß der Hund ist, der kämpft, sondern wie groß sein Wille zu kämpfen ist. Also wenn das klar ist, dann sag mir jetzt mal, was du aus deinem Leben machen willst. Keep huckin'. It ain't over for me. No, it ain't over for me. Keep huckin'.